Wachet auf, ruft uns die Schwiebel, erweicht, dass wir unaufnahm zählen, wach auf, du schatt, Jerusalem. Mit der Nacht heißt diese Schunde, sie rufen uns, bitte, am Munde, wo seid ihr, Gugel, Jungfrauen? Wohre auf, wer heut am Wort, steht auf, wie lang gelegt, Alleluia! Wach deiner Heiz, wo du Gott sagt, wir müssen die Welt gegen ihn. Seh nun, hört die Wächter singen, dass er zu dir kommt, weil du stimmen, sie wachet und steht einen Tor. Ihr Freund, Gott, vom Himmel wäre wichtig, von Glauben stark und altrichtig, ihr Licht geteilt, der Stern geht auf. Nun komm, du wehrte Lohn, Herr, ich, du Gottes Ruhn, O Singal, Herr, wir folgen uns, du folgen so, und halten dich das Abend an. Chorio, sei dir gesungen, mit Menschen und Blut vergesungen, mit Apfel und mit Zimmeln schön, von zwölf Herren sind die Tore, an einer Stadt der Stimme Gugel, der Engel hoch und der Engel trug. Kein Bauch hat ihn gestürmt, kein Buch hat mehr berührt, solche Freude, des Jungs an mir und singen wir, Gott, du hast Maria zur Mutter deines Sohnes erwählt. Mit ihr bereiten wir uns für das Fest seiner Geburt und bitten dich. für Menschen, die unruhig und gehetzt sind, schenke ihnen die Möglichkeit und die Bereitschaft zu Einkehr und Stille. Gott, unser Vater, für Menschen, die sich nicht annehmen können, schenke ihnen die Erfahrung echter Zuwendung und Liebe. für Menschen, auf deren Leben eine schwere Last liegt und die sich in Schuld verstrickt haben, schenke ihnen den Mut zur Umkehr und zu einem Neuanfang. Gott, unser Vater, für Menschen, die sich um Benachteiligte und Ausgegrenzte kümmern, schenke ihnen Kraft und Ausdauer. Gott, unser Vater, für Menschen, die mit ihren Gaben und ihrer Kreativität anderen Freude bereiten und deren Leben erhellen, schenke ihnen die Fähigkeit, durch ihr Tun von deiner Liebe Zeugnis zu geben. Gott, unser Vater, für uns alle, die wir dein Kommen in Freude erwarten, schenke uns eine tiefe Begegnung mit dir durch die Geburt deines Sohnes, unseres Bruders, Jesus Christus. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. Lasset uns bieten, wie der Herr uns so bieten gehört hat. Gott, unser Vater, Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und verlieb uns unsere Schuld, wie auch wir verlieben unsere Schuldigen und führe uns nicht in Versuch, sondern erlöse uns von den Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Gott, segne uns durch die Botschaft von Weihnachten, dass sie in uns die Freude weckt und diese Freude bleibt, dass sie uns Frieden bringt und wir den Frieden weitertragen, dass sie uns Hoffnung gibt und diese Hoffnung sich erfüllt. Amen. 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 Amen.